Hallo zusammen, wir sind der Flo und Meli und ihr sind hier auf Storyflow. Ende 2016 haben wir unser altes Leben in Kisten verpackt und sind mit zwei Rucksäcken losgezogen, um die Welt zu entdecken. You're my heartbeat, my silent drum that is kicking me till I'm numb. I wanna feel the love that Wir sind schon ein paar Monate unterwegs und haben in dieser Zeit einiges gesehen und noch mehr erlebt. You feel like a bird in the sky when he opened his wings. Neben all diesen Abenteuern schätzen wir es aber auch, fremde Kulturen kennenzulernen und mit Menschen in Kontakt zu kommen. Kicking me till I'm numb. Ausser dem Reisen verfolgen wir aber auch noch ein anderes Ziel. Wir wollen als digitale Nomaden um die Welt ziehen, arbeiten und so von überall her unser Geld können verdienen. Das soll uns später ermöglichen, den Ort und die Zeit, wo wir arbeiten, selber zu bestimmen. When he opened his wings and fly on by to the beat of Wenn wir jetzt dein Interesse haben können wecken und du dir überlegst, wie du selber so einen Lifestyle kannst aufbauen kannst, dann abonniere jetzt unseren Kanal. Verfolge unsere Reise und lehre aus unseren täglichen Struggles und Erfahrungen als digitale Nomaden und Weltreisende. Wir hoffen, du schaltest ab und zu mal ein, aber vergiss nicht Gang raus und schreib deine eigene Geschichte. Bam, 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 bam. Ausser dem Reisen verfolgen wir aber noch ein anderes. Nein. Das soll uns später ermöglichen, den Ort, wo wir arbeiten. Nein. Gut, das ist werden wir zur Zeitreisenden, wenn wir den Ort, wo wir arbeiten, und die Zeit, wo wir leben, zusammen.